voll fortzusetzen, ganz im Gegenteil. Also man muss ja aus dieser schrecklichen Pandemie irgendwie herausfinden und wir sind auf sehr gutem Wege dazu und wir müssen alle Bereiche ihren Beitrag leisten und so wie es jetzt aussieht, sind wir ja an sich auf gutem Wege. Wir sind das Bundesland mit der geringsten Inzidenz im Moment. Es ist Gott sei Dank so, wir haben, glaube ich, Martina, du wirst genau wissen, 2, 3 Patienten auf der Intensivstation, 2 im Moment, es ist jeder einer zu viel, aber wir hatten da schon 20 und 25 und mehr. Also die Gesamtlage ist eigentlich eine gute, aber wir sind ja beim Sport und ich glaube, dass man einfach das alles auch miteinander betrachten muss. In der Pandemie hat man im Sport extrem viele Rückschläge auch erleben müssen. Alles, was in Gruppen stattgefunden hat, war praktisch nicht mehr möglich. Andererseits hat es viele gegeben, die wieder die individuelle Bewegung persönlich geschätzt haben. Ich habe ja auch dazu gehört, dass jede freie Minute außerhalb irgendwie in Bewegung war ja dann doch wieder ganz wichtig und den Wert von Natur und Bewegung hat man vor allem erkannt. Es ist das Gesundheitsbewusstsein in einer Art und Weise attackiert worden, auch dass uns allen nochmal ganz stark bewusst worden ist, dass Bewegung und Gesundheit, in dem Sinne natürlich auch der Sport, ganz eng miteinander zusammenhängen. Also so Dinge, es ist immer schwer zu sagen, man kann der Pandemie was Positives abgewinnen, weil ich finde fast nichts Positives. Aber es gibt schon Effekte, die auch da sind, die uns jetzt irgendwie in der Diskussion wiederfinden. Was bedeutet es für den Sport? Wie geht es weiter? Wie bringen wir den Sport komplett raus aus dieser Krise? Wir wollen alle keine neuen Einschränkungen mehr, keine Lockdowns und alle diese Dinge. Und das ist ja ganz entscheidend. Und da ist es, glaube ich, in der Situation absolut richtig, eine Sportstrategie zu präsentieren und sage, wir lassen uns noch die Krise nicht aufhalten, wir lassen uns auch von der Bundespolitik nicht aufhalten, sondern wir werden diese Strategie machen und umsetzen mit denen, die heute da sind, mit vielen Vereinsvertretern, mit vielen Funktionären, mit den Sportlern. Wir sind eine große Sportfamilie im Lande und es wäre absolut falsch, wenn wir uns da von irgendjemandem aufhalten lassen. Für die Strategie per se hast du ja sozusagen eine starke Sportabteilung mit Sportlandesrätin, mit Sportreferent und vielen anderen Helfern dazu. Aber jetzt die Frage an den Landeshauptmann, inwieweit ist der Sport für dich beruflich von Bedeutung? Ist es sozusagen nur die Erfolge, dass man die Medaille ein bisschen mitfeiern kann dann? Ist es sozusagen auch das, was man sich einspart, weil die Volksgesundheit besser werden kann dadurch? Es hat sehr viele Zusammenhänge. Natürlich ist das die eine Frage, wie entwickelt sich Spitzensport, wo wollen wir bei den Spitzenleistungen mit dabei sein, das ist ein ganz eigenes Thema und welche Strategien man dort aufbaut. Da gibt es ja große Erfolge auch in letzter Zeit. Allein wenn wir schauen, wie viele Vorarlberger Athleten in den Nationalkadern gelandet sind, ist seit der Sportstrategie 2016 eine Steigerung von 70% insgesamt da. Also da kann man schon auch einmal einen Strich ziehen und sagen, da ist auch vieles an guter Arbeit geleistet worden, in den Verbänden, in den Vereinen, im Haus, im Olympiazentrum, in der Abteilung, in der politischen Leitung. Also da ist vieles passiert, da gibt es sicher einen klaren Zusammenhang. Was mir ganz wichtig ist, wir haben fürs Land eine langfristige Zielsetzung definiert, da sieht man einen wichtigen Zusammenhang. Was tun wir mit den Kindern? Wir haben gesagt, gut, wir haben eine Strategie im Land, die heißt, wir wollen 2035, ist so eine Zielsetzung, chancenreichstes Land oder Region für Kinder sein. Da haben sich sehr viele daran beteiligt, auch der Sport jetzt mit dieser Strategie bringt sich da ein. Und in der Pandemie haben wir es noch einmal ganz stark gesehen, dieser Blick auf den Nachwuchs, die Frage, wie entwickelt sich auch Kindergesundheit, ist auch ganz, ganz entscheidend. Wir kennen alle die Übergewichtsprobleme. Die Pandemie hat ja zum Teil dazu geführt, dass manche sich gar nicht mehr bewegt haben. Auch bei Kindern hat es starke Einschränkungen gegeben. Also das sind alles Dinge, die einen direkten Zusammenhang haben. Von der Gesamtgesundheit will ich nicht reden und was wir uns dort am Ende einsparen, wenn die Leute nicht im Spital landen oder aus anderen Gründen halt auch schwerwiegende OP sind, schon nicht immer nur im hohen Alter machen müssen. Also die Zusammenhänge, die sind völlig klar. Und dass da natürlich auch viel Motivation dahinter hängt, an Begeisterung. Also Sport ist ja auch Schule fürs Leben eigentlich. Und das hat man privat, was man ist, aber beruflich spielt es natürlich auch eine Rolle. Welchen Stellenwert geben wir dem Sport im Land und wie ordnen wir das auch ein in einer Strategie fürs Gesamte? Und die Sportstrategie 2025, die wird einen ordentlichen Beitrag in diese Richtung leisten können. Also wir schon beim Privaten und Sport, du bist jetzt nicht einer, der wahrscheinlich einen Kuchen anschaut und schon ein Kilo zugenommen hat. Dennoch weiß man, dass du recht aktiv bist. Welcher Part, welche Bedeutung hat der Sport für dich privat, als Privatperson? Ja, ein ganz riesiger. Also ich glaube, es wäre, um das offen zu sagen, gar nicht möglich, die Belastungen dieser Funktion überhaupt auch zu schaffen, wenn nicht eine laufende Bewegung möglich wäre. Jetzt bin ich noch der Typ dafür, also ich bin Outdoor-Sportler sozusagen. Es geht auch indoor so manches, aber schon wieder nicht so gut. Also am liebsten eigentlich draußen, am liebsten im Berg, am liebsten am Seil, im Fels.
am liebsten auf Skitouren, am liebsten beim Joggen. Das haben die im Landhaus besonders Also, gern, oder? Wenn du da am Seil umeinander hängst. Ja, da waren sie immer gut sagen, dass ich habe Flüge und sagen, ja, der Hubschrauber kommt nicht. Ja. Aber irgendwie so, aber es ist schon so, also der Ausgleich im Sport ist einfach wahnsinnig wichtig. Es muss nicht immer gleich extrem sein, es kann auch mal etwas ruhigeres sein. Für mich ist wahnsinnig wichtig, dass ich eine Sportart betreibe, die eher langsam angegangen werden kann. Also ich habe früher mehr Sportarten betrieben mit hohem Tempo, das tut mir nicht so gut, weil es ist das Tempo im Berufsleben hoch und es ist auch die Empfehlung meiner Berater sozusagen, auch im gesundheitlichen Bereich, auch einen Sport zu machen, der entschleunigt, der eher auf Fokussierung geht, auf Konzentration geht. Deswegen ist natürlich Skitouren super, weil das kann man nicht, man kann in den Berg rennen, man muss einfach langsam gehen und so. Also ich könnte viel erzählen, du spürst meine Begeisterung für diese Sache. Ganz kurz, man wird ja fast ein bisschen Trendsetter in Vorarlberg, es soll sozusagen chancenreichste Region werden für den Nachwuchs und so ein bisschen sportlich fit und gesund ernährt. Das ist auch so eine Trendgeschichte. Hat man da auch noch so Trendambitionen im Land, was Sport angeht? Ja, es gibt natürlich einen großen Zusammenhang im Moment. Ich meine, es gibt einen ganz großen, wirklichen Trend, der natürlich mit Ernährung vor allem zu tun hat. Ich meine, wir spüren das ja selber auch, Ernährungsbewusstsein nimmt ja enorm zu. Auch die Pandemie hat da einen riesen Schub erzeugt. Also wir diskutieren ganz anders über Ernährung, seit auch die Pandemie war, weil wir gemerkt haben, regionale Kreisläufe werden einfach wichtig. Woher kommen die Produkte überhaupt? Also diese globalen Zusammenhänge verlieren eher wieder stärkere Bedeutung. Und es wächst die Bedeutung fürs Regionale. Man will sich gesund ernähren, man will regionale Produkte haben und da gibt es auch eine Verbindung zum Sport hin natürlich. Und ich glaube, das hat in der Strategie auch einen Niederschlag gefunden. Wir sehen es ein bisschen integrierter, wir sehen die Bewegung, wir sehen die Ernährung dahinter, wir sehen die Gesundheit der Kinder ganz stark. Insofern übernimmt der Sport da natürlich auch in der Breite auch eine größere Wirkung und das in einer Strategie abzubilden, halte ich eigentlich für völlig richtig. Neben dem, was wir sowieso tun müssen, nämlich mit Vereinen auch am Spitzensport zu arbeiten und am Breitensport, das ist schon gewinnt, glaube ich. Das sind die Basics auch der Strategie des Jahres 16, da übernimmt man viel an Grundfesten, aber die Bedeutung des Sports in die Breite der Gesellschaft zu ziehen und bei den Jungen noch einmal ganz genau hinzuschauen, das ist uns beiden schon ein ganz wichtiges Anliegen. Schön, man hört die Begeisterung. Besten Dank, Markus Wahner. Danke.